da wir und wir sind auf Elsassische Stunde lang. Das ist vom 2 bis am 3 jeden Tag nur elsassische Musik und das ist schon gefitzt auf ihrem Sender francebleuelsass.fr, 3/4. France Bleu Elsass. Auf francebleuelsass.fr sind wir heute mit unserem Gast, so wie jeden Tag im Studio. Geht ins Studio, da sind wir mit dem Adrien Fernick. Adrien, bonjour. Guten Morgen. Ihr seid vom Elsassischen Museum von Straßburg. Genau. Wie ist der wieder, für die es nicht wissen? Das ist am Nikolaistadt, der Quai Saint-Nicolas, 22-24 Quai Saint-Nicolas, am Stadt entlang. Voilà, und man verrappelt ihn nicht, es ist groß genug. Und da kann man jeden Tag gehen, gell? Jeden Tag, bloß nicht am Dienstag, aber sonst vom 10 bis 6 Uhr ist es offen, am Sonntag, am Wochenende. Bloß nicht am Dienstag. Weil ihr noch nicht da sind. Wir sind da, aber wir brauchen äußere Morgen, wenn das Museum leer ist, für Ausstellungen richten. Ein Museum immer lebt. Dann sind viele, die denken, ich bin schon der gesehen, aber nein, es sind andere Sachen, wie immer dazukommen, was es nicht selber ist und was es nicht gibt momentan, das wird er uns erzählen in ein paar Minuten. Auch mit der Herbstgütztei, wie du an dem Wochenende sind, da ist auch wieder viel und Grüselnacht, viele Leute warten drauf, es ist immer voll und da haben wir auch eine gute Nachricht für euch, bleiben mit uns. Zuerst kommt der Francis Cabrel. France Bleu Elsass. D'abord vos corps qui se séparent, et seul dans la lumière des phares, et t'entends à chaque fois que tu respires, comme un bout de tissu qui se déchire, et ça continue encore et encore. C'est que le début, d'accord. L'instant d'après, le vent se déchaîne, les heures s'allongent comme les semaines, et tu te retrouves seule assise par terre, à bondir à chaque bruit de portière. Mais ça continue encore et encore, c'est que le début, d'accord. Quelque chose vient de tomber sur les lames de ton plancher. C'est toujours le même film qui passe. T'es toute seule au fond de l'espace, t'as personne devant. La même nuit que la nuit d'avant, les mêmes endroits, 2 fois trop grands. T'avances comme dans des couloirs, tu t'arranges pour éviter les miroirs, mais ça continue encore et encore, c'est que le début, d'accord. Quelque chose vient de tomber sur les lames de ton plancher, c'est toujours le même film qui passe. T'es toute seule au fond de l'espace, t'as personne devant, personne. Faudrait que t'arrives à en parler au passé, faudrait que t'arrives à ne plus penser à ça, faudrait que tu l'oublies à longueur de journée. Dis-toi qu'il est de l'autre côté du pôle, dis-toi surtout qu'il ne reviendra pas, et ça te fait marrer les oiseaux qui s'envolent, les oiseaux qui s'envolent, les oiseaux qui s'envolent. Compte les chances qu'il te reste un peu de son parfum sur ta veste. Tu avais dû confondre les lumières d'une étoile et d'un réverbère, mais ça continue encore et encore, c'est que le début, d'accord. Encore et encore, Francis Cabrel, francebleuelsass.fr. Encore et encore, on aura noch immer Neuigkeiten im Musée Alsacien. Wir reden davon mit euch, Adrien Fernick. Adrien, schon einmal, was findet man in dem Musée, für die wir noch nie dort sind? Also, in dem Museum findet man
Sachen, Gegenstände aus dem 18. und aus dem 19. Jahrhundert. Über das soldatische Leben im Elsass, also Möbel, Hafen, Stiel, Geschirr und Spielsachen. Spielsachen, ja, es ist eine große Sammlung an Spielsachen. Und was auch schön ist, sind auch Zimmer von alten Häusern, wie nachgemacht sind worden. Stub. Ja, ein schöner Stub, eine Küche und bloß für den Ort, für die schönen Straßburger Häuser aus dem 17. Jahrhundert ist es doch ein Besuch wert. Und sind viele, die denken, ja, ich bin schon einmal der gewesen, aber ihr habt es gesagt, am Dienstag soll es zu aus einer Neuigkeiten bringen. Ja. Zum Beispiel, was kann man momentan sehen? Da? Also, wir haben eine Ausstellung, wie morgen anfängt. Das heisst Alträume aus der Vergangenheit. Und jedes Jahr machen wir so eine Ausstellung für eine dunkle Seite von der elsassischen Kultur zu entdecken. Und diesmal ist es über die Schmerzen von den Soldaten vom Ersten Weltkrieg. Also, wir wissen es ja, es sind Trauma, also entweder mit dem Körper oder im Geist. Und das wollen wir uns vertiefen in die schmerzhafte Welt. Und das werden wir also schauen im Elsassischen Museum. Zum Beispiel an dem Wochenende kann man hier auch kommen, ja, wir mit an der Erbgütztei. Und da gibt es noch etwas Wichtiges. Da es ist immer viel Erfolg an der Grüselsnacht. Ja. Was ist das genau, Grüselsnacht? Die Grüselsnacht ist am nächsten Dienstag, am 18. September. Und da kommt man ins Museum und das Museum wird ganz gruselig. Das heisst, wir wollen echt Angst machen. Und das Ding ist, für eine Botschaft wiederzugehen, kann man viel Sachen machen, aber auch durch die Angst geht es. Und also, inner 18 Jahre alt ist es verboten. Also, es ist ziemlich trash, wie man jetzt sagt. Und trotzdem ist viel zu sagen. Es wird einmalig sein. Und also einfach die Phantasmen, die Angst, die Weh von den Soldaten vom Ersten Weltkrieg. Also Sex, Gewalt, Folter, Operation, also. Da haben ein paar jetzt durchgespitzt. Nein. Aber nicht nur für das kommen, gell? Da sind noch andere Sachen, zum Beispiel von dem Wochenende. Wir werden das erwähnen in unserem nächsten Rendezvous mit France 3 mit 9h50 le matin. In 3 Minuten, aber zuerst noch Schlabberritter mit Mutterspruch. France Bleu Elsass. France Bleu. Wer sah denn, dass wir Letztes sind die uns im Elsass leben? Die nicht für Geld und Gewinn und auch nicht für Knopflochhändel. Sich Zunge im Müll rumdrehen und Mutterspruch verachten. Nicht meinen, sie haben nicht davon, wenn sie noch besseren trachten. Es gibt Elsässer immer noch, die an sich selber schwer halten. Die Welt aufgeschlossen sind und doch ein dicker Schädel dünn halten. Es gibt noch so Letzte, Gott sei Dank morgen keine Faxen. Und reden wie eine freie Frank, der Schnabel ist gewachsen. Flieht unser Dialekt nicht in Häscheli-Zonen. Da wo die schön Geist mit Respekt und Kultur auch wohnen. Denn in der Tiefe ist er heim und lässt sich nicht ausholen. Er ist ein Stück Natur und kein Kleid wie Hemd von der Mutter. Elsässer immer noch, die an sich selber schwer halten. Die Welt aufgeschlossen sind und durch ein dicker Schädel dünn halten. Es gibt noch so Letzte, die Gott sei Dank morgen keine Faxen. Und reden wie eine frei und frank, der Schnabel ist gewachsen.
Fräser immer noch, die an sich selber schwer halten. Die Welt aufgeschlossen sind unter einer dicken Schädel Holden. Es gibt noch so Leute, die Gott Zeit und morgen kein Faxen. Und reden wie eine frei und fromm, der Schnabel ist gewachsen. Und reden wie eine frei und fromm, der Schnabel ist gewachsen. Mit der Spruch, mit der Schlapperritter auf francebleuelsass.fr, da wir mal jeden Tag miteinander Zeit verbringen, 10 Stunden lang, vom 7. März bis am 6. Oktober. Und das mit ihrem Mutterspruch auf Elsassisch, der einzige Sender auf Internet, mit ihrem Spruch. Und die teilen wir miteinander auf francebleuelsass.fr und auch mit der Applikation France Bleu. Und gleich geht France Bleu Elsass am Television durch. Studio de France Bleu Alsace où on retrouve Jonathan Val. Bonjour Jonathan. Guten Morgen Hervé, guten Morgen Nolle. Alors, de quoi est-il question rue Joseph Massol aujourd'hui? Heute gehen wir im Elsassischen Museum von Straßburg. On va au musée alsacien de Strasbourg à l'occasion des Journées du patrimoine. Tous sind viel Sachen organisiert et on en parle avec Adrien Fernick. Adrien, bonjour. Bonjour. Im Elsassischen Museum ist etwas los das ganze Jahr, gell? Und man kann an jede Zeit angehen, sich immer etwas anders. Zum Beispiel, was erleben wir, wenn man zu euch kommt, hier am Samstag und am Sonntag, am der Bütztei? Also, Samstag, Sonntag sind Derbsgöttei überall in Frankreich und in Europa. Und was wir euch vorschlagen im Elsassischen Museum sind kleine Führungen am Samstag Mittag und am Sonntag Mittag über verschiedene Themen. Also, es ist nicht lang, es ist ganz kurz. Und da waren wir so, zum Beispiel so über die Blumen in der elsassischen Volkskunst oder über Tierwelt oder über Tafeln und Hafner und auch willen wir euch vorschlagen, unsere Ausstellung zu besichtigen. Voilà, das Museum auch so wie sonst, gell? Der ganze Kirche ja, noch. Ganz klar, aber noch dazu sind kleine Führungen, da kann man Sachen entdecken, oder wie man sonst nicht kann entdecken. Also es ist immer viel Erfolg an der Erbgütztei, muss man da reservieren oder kann man so kommen, aber man muss vielleicht warten, oder wie geht's? Manchmal muss man warten, aber es ist doch offen von 10 Uhr bis 6 Uhr, sondern morgen ist ein bisschen weniger Leute. Heute erwähnen, es ist kostenlos, aber doch nicht umsonst. Und also Vorkommen ist ziemlich, im Museum ist doch viel Platz, normalerweise muss man nicht warten. Und da gibt es noch so Führungen, wie gesagt, machen noch eine Führung auf Elsassisch? Diesmal nicht, ja. Leider, aber es kommt bald wieder für Weihnachten. Wir haben schon einige für unsere Ausstellung. Reden noch nicht von Weihnachten. Reden noch, nein, noch nicht so lang. Eins noch am anderen, zuerst Erbgütztei und natürlich ist es das ganze Jahr Weihnachten da. Man wird das erwähnen. Und zum Beispiel für die, wie schon eben an dem Wochenende, gibt es auch die Grüselsnacht und da warten viel drauf. Jedes Mal ist komplett ein paar Wochen vorher. Aber ich glaube, das Mal noch eine gute Nachricht. Ja, wir haben noch Platz für die Grüselnacht am nächsten Dienstag, am 18. September. Am Morgen gibt es eine Seance und wieder um 10:30. Und also kommen sind noch die letzten Billette, die zu verkaufen sind, an der Kasse vom Elsassischen Museum. Und was ist das Grüselnacht, ganz schnell? Grüselnacht, das ist das Museum wird ganz gruselig und es ist enger 18 Jahre verboten und wir waren Slaven, also die Phantasmen und die Angst und Weh von den Soldaten vom Ersten Weltkrieg entdecken, erleben. Und wie kann man da noch reservieren für das? An der Kasse vom Elsassischen Museum, man muss hingehen und die Billette kaufen. Und das ist 6,50 €, gell? Genau. Aber wunderbar, das ist also, wie gesagt, am nächsten Freitag und an dem Wochenende der Erbgütztei, da machen wir auch mit. Hervé, ce week-end, donc, pour les Journées du patrimoine, vous pourrez aller au musée alsacien de Strasbourg pour de belles visites. Et puis, si vous avez déjà quelque chose de prévu pour ce week-end, mardi prochain, il vous donne rendez-vous pour une nuit de la peur, avec peur et fantasmes des soldats de la Première Guerre mondiale. C'est un peu comme le train fantôme, mais seulement c'est dans le musée, avec des conseils interdits au moins de 18 ans. Donc, je peux vous dire que ça va foutre la trouille, si on peut le dire comme ça. Jonathan, ça tombe bien, puisque nous aussi, nous allons parler du musée alsacien tout à l'heure, effectivement, dans le cadre du Festival européen du film fantastique de